Ausgrenzung, Verfolgung, Vernichtung. 1933 bis 1939 Verfolgung im Deutschen Reich. 1933 übernehmen die Nationalsozialisten die Macht. Sie verfolgen und inhaftieren politische Gegner wie Kommunisten, Sozialdemokraten und Gewerkschafter, Zeugen Jehovas, Sinti und Roma, sogenannte Asoziale oder Homosexuelle in Konzentrationslagern. Es gibt immer mehr antijüdische Verordnungen. Antisemitismus wird Teil der deutschen Regierungspolitik. Im November 1938 erreicht der Terror gegen die jüdische Bevölkerung einen Höhepunkt. In kurzer Zeit werden in ganz Deutschland Tausende Synagogen und Geschäfte zerstört. 1939 Beginn des Zweiten Weltkriegs. Mit dem Angriff auf Polen beginnt der Zweite Weltkrieg. Vor dem Hintergrund des Krieges verschärft die deutsche Führung ihre Verfolgungspolitik. Im eroberten Polen erschießen deutsche Militär- und Polizeieinheiten Zehntausende Angehörige der Oberschicht, Menschen mit Behinderung oder Juden. Die jüdische Bevölkerung wird gezwungen, in sogenannte Ghettos umzuziehen. Viele sterben an Hunger und Seuchen. 1941 Massenerschießungen in der Sowjetunion. Weite Teile Nord-, West- und Südeuropas sind unter deutsche Herrschaft gefallen. 1941 überfällt die deutsche Wehrmacht die Sowjetunion. Damit beginnt ein Ausbeutungs- und Vernichtungskrieg. SS-Einheiten führen Massenerschießungen an jüdischen Männern, Frauen und Kindern durch. Auch Roma, Patienten und Kriegsgefangene fallen dem Morden zum Opfer. Diese Verbrechen markieren den Übergang zum Völkermord. 1941 Mord mit Giftgas. In Polen beginnen die deutschen Besatzer Ende des Jahres, Juden aus den Ghettos zu deportieren und durch Giftgas zu ermorden. Im Rahmen der Aktion Reinhard werden ab Frühjahr 1942 Juden und Roma systematisch in den Vernichtungsstätten Belzec, Sobibor und Treblinka erstickt. Insgesamt fallen diesem Mordprogramm bis 1943 fast 2 Millionen Menschen zum Opfer. 1939 bis 1945 Deutsche Besatzungsherrschaft und Widerstand. Etwa 230 Millionen Menschen leben unter deutscher Besatzungsherrschaft. Überall formiert sich Widerstand von Juden und Nichtjuden. In sogenannten Vergeltungsaktionen, vor allem im Osten, löschen deutsche Einheiten ganze Ortschaften samt ihrer Einwohner aus. Im Sommer 1944 wird der Warschauer Aufstand der polnischen Untergrundarmee brutal niedergeschlagen. Darüber hinaus ermorden SS-Einheiten über 100.000 Einwohner und legen die polnische Hauptstadt in Schutt und Asche. 1942 bis 1945 Auschwitz. Auf der Wannsee-Konferenz am 20. Januar 1942 besprechen führende Beamte die Endlösung der Judenfrage. Bald darauf beginnt in Auschwitz-Birkenau der Massenmord in Gaskammern. Juden aus allen Ländern West-, Mittel- und Südeuropas unter deutschem Einfluss werden hierher verschleppt. In Auschwitz werden bis zur Befreiung durch die Rote Armee am 27. Januar 1945 mehr als 1 Million Menschen ermordet. 1945 Kriegsende. Trotz des absehbaren Kriegsendes treiben die deutschen Besatzer einen großen Teil der Häftlinge aus den Konzentrationslagern auf Todesmärsche. Etwa 140.000 von ihnen erfrieren, verhungern, sterben an Entkräftung oder werden erschossen. Am 8. Mai 1945 endet der Krieg. Über 45 Millionen Soldaten und Zivilisten sind allein in Europa gefallen oder umgekommen.